Einatmen, ausatmen, Namaste. Ein Po und Beckenboden kräftig anspannen. Austauche mit geradem Rücken. Rechten Fuß nach hinten. Purfort Asana. Tauche nach unten. Urdhva Mukha Svanasana. Adho Mukha Svanasana. Der Hund. Halte die Stellung und atme tief. Lasse deine Fersen Richtung Boden gleiten, während sich dein Steißbein zum Himmel streckt. Fühle die gesamte Länge vom Steißbein bis zu deinen Fingerspitzen. Presse deine Mittelfinger kräftig in den Boden. Kopf, Kiefer und Nacken sind ganz entspannt. Adho Mukha Svanasana kräftigt und dehnt die Nerven und Muskeln in Armen und Beinen. Steife Schultern werden gelockert und Achillessehnen gestrafft. Der Hund verhilft zu einem klaren Kopf und vertreibt Müdigkeit. Rechtes Bein zum Himmel und nach vorne. Uttanasana. Greife zu den Sternen und spüre deine Mitte. Ich bin im Einklang mit mir selbst. Ich bin dankbar, spüren zu können. Meine Kraft liegt in meinen Wurzeln. Linken Fuß. Purfort Asana. Gleite zur Erde. Urdhva Mukha Svanasana. Adho Mukha Svanasana. Einatmen, winkel nun dein rechtes Bein leicht an und ziehe deine linke Ferse noch stärker zum Boden. Ausatmen, wechsle die Seite. Verbinde diese Bewegung mit jedem Atemzug. Rechte Ferse zieht zum Boden. Linke Ferse zieht zum Boden. Lasse jetzt nochmal beide Fersen zum Boden gleiten und atme tief. Linkes Bein zum Himmel und nach vorne. Uttanasana. Ich öffne mich und empfange Licht und Wärme. Ich vertraue der Natur und meiner Intuition.